Herzlich willkommen zurück zur Let's Play GTA 4. Mein Name ist Kabur und wir machen weiter. Schalten, liebe Automatik. So, wir holen uns ganz schnell eine neue schusssichere Weste. Also die Aufgabe vorher, die war schon sehr, sehr übel. Oh, Woman Man! Ah. Nico, it's finally official. Since the moment I met Mallory, I knew that she was the only woman for me. Apart from those other ones you screw, right? No, certainly not. They were just distractions from my one true love. I proposed to Mallory, Nico. She said she would marry me. Now all we need is to find you a wife, and we can all settle down happily ever after. I'm working on it, cousin. There's this girl I like. She's called Kate McCreary. I'll invite her to the wedding! You don't even know her, Roman, so please, try not to embarrass me. Congratulations on the engagement. Thank you, cousin! Oh, man. No trouble. All right, that's enough, asshole! So. Schusssichere Weste natürlich. Was haben wir hier? Noch ein paar HEs, das ist genug. Oh, M4-Munition. M4-Munition, sehr, sehr wichtig. Und da sollte wieder reichen. Was fehlt uns noch? Hier diese, mit der schießen wir. Ach, der Rest ist... Hier, hier haben wir noch 1000 Schuss, weißt du? Ja, ja, die Schnauze. So. Jetzt müssen wir... mal hier unten hin. Oder dahin. Das könnte auch neu sein, ne? Bernie. Warte mal. Warte mal, dafür haben wir noch dieses tolle Handy. Niki, du musst dich mit... Du musst dich mit Phil und mir am Depot im Nordmandy treffen. Way und Nick haben das geschrieben. Das ist aber Bernie. Das ist Francis. Ich habe keine Ahnung. Wir machen jetzt hier Francis. Würde ich sagen, Leute. Ich habe absolut... absolut gerade keine Ahnung gehabt, was wo das sein soll. Wir machen jetzt hier Francis. Francis müsste ja eigentlich der Cop gewesen sein, wenn ich das mich jetzt noch recht erinnere. Na, komm rum. Hack ihn gleich, Moody. Oh. Ja, was ist hier dieses Blaue wieder. Money. I'll give you some money. I need junk. More than money. I know a place where we can get some. Will you take me there, mister? Please? Come on, then. He's over on Cora Square in Albany City. Probably made up your mind, I see. Oh, jetzt sind wir mit... Oh, wäre ich da mal nicht hingegangen. Jetzt will die alte Cola haben, oder was? Steigt doch ein, Miss Piggy. Na gut, Leute, machen wir das mal. Mal gucken, was hier los ist, ja?
Miss Piggy braucht ein bisschen Stoff. Dann werden wir Miss Piggy ein bisschen Stoff besorgen. Würde ich in echt nicht tun, wenn ich ganz ehrlich bin, ja? Normalerweise müsste man die Alte ans Bett fesseln. Und so lange da dran lassen, bis die Scheißdrogen nicht mehr wirken. Leave you alone so you can sell your ass for some junk? Yeah, well, I'm happy where I am. I was, at least. When my habit was 5 bags a day, I could survive off panhandling. If you can't get the money together, then maybe you should cut back on your habit. I can get the money together. It just takes a little improvisation. Like finding you in the park. I knew you'd help me. How's that? I don't know. Something in your eyes. You look like you've got a good heart. I don't know about that. You do. Those guys would have fucked me and left me by the side of the road already. You're nice. What's your name? Nico Belli. Nice to meet you, Nico. I'm Marnie. Man, I'm jonesing. Hard. It's been too long. Fuck. This shit is uncontrollable. Think about going to a clinic. Turn into some methadone zombie? I don't think so. I quit. I do it cold turkey by myself. Not that I want to quit. I'm having too much fun. You seem to be having a great time. So, irgendwie habe ich mich, glaube ich, gerade verranzt oder so. Ich habe absolut keine Ahnung. Wir fahren jetzt mal hier lang. Müssen mal gerade gucken. Na, wir sind doch vollkommen richtig unterwegs. Oh! Du auf Entzug wärst, ja, würdest du jetzt ganz schön rumschreien hier. Ah, wenn ich schon hier einen richtigen fetten Dreher hinlege. So, jetzt bin ich mal gespannt hier, was da die Post abgeht. Mit Sicherheit geht da die Post ab. Weißt du, die Alte, die labert irgendwelche Leute an. Und dass die dann gleich abgezogen werden, weil ich ja hier einen Anzug anhabe und die denken, ich habe Geld. Ich habe auch Geld, aber... da legen sie sich mit dem Falschen an. So, bin ich mal gespannt, was da jetzt passiert. Wie viel müssen wir denn noch fahren hier? Also bin ich mal gespannt. Ich glaube, wir haben auch erst einmal so einen blauen angelabert. Oh. Oh, da dürfte ich selbst entscheiden, was da Sache ist. Hey, this is it. You got the cash? Here you go. Good luck to you, kid. You need it. Thanks, Nico. You're real sweet. Oh Mann, Leute, $500 weg. Und eine gute Tat getan heute. So, dann gehen wir hier hin. Ja, der Weg ist jetzt am kürzesten. Dann machen wir das halt. Ist ja nicht schlimm. Ich hätte jetzt gedacht, da geht vielleicht ein bisschen die Post ab. Aber anscheinend nicht. Müssen wir mal ein bisschen abwarten. Wo ich gespannt bin, wie das später mit dem Add-on läuft. Ob dann irgendwann einfach das neue Add-on startet, was ich ja, weil ich habe ja hier dieses komplette gekauft. Mal abwarten, wie es weitergeht. Mache ich mir jetzt auch erstmal nicht so viel Gedanken drum. Bis jetzt gefällt mir GTA 4 richtig nice. Und man hat richtig viel Spaß an dem Spiel. So, was haben wir denn hier? Hier müssen wir hin. Alles klar. Ab geht's, Leute. Die Tür kannst du auflassen. Und so schneller können wir fliehen. So. Oh, schon wieder so ein Suchti. Hey! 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 Your brother said you needed a hand. Looks like you need more than that. Yeah. Yeah. Cool. Oh. Wake up, you fucking junkie! I'm awake. I was just wishing you'd leave. Hey, hey, sit down. That's pretty good gear. Pretty high.
could for you. Okay. Don't get sanctimonious on me. Okay. Why do you do this to yourself? Because it feels nice. Because it feels better to be high than not. Does it stop you thinking? It stops you caring. Which is even better. So, what do you care about? I care about getting people back who claimed I was a grass. People who used that to steal shit off me. Maybe that's what your brother was talking about. When they said you needed help taking care of all the business. Sure. I mean, I ain't a saint. I ain't a man of principle. I messed up. But I tried. I made a mistake. But I admitted it. We all make mistakes. Exactly! And this guy is still threatening to kill me and my family! What's his name? Bucky Sligo. Bucky Sligo. I heard he was living in Alderney. Can you get access to police computer? Sure. Fine the fuck. Shut him and his pals up. Okay. Und wir sitzen da und es regnet. Wisst ihr, hey, bist du wieder nass geworden? Jetzt krieg ich Schnupfen wegen dir. Such dir einen Streifenwagen. Okay. Ja, ja, wir bewegen uns aber jetzt erstmal weg hier. So, wie ging das jetzt nochmal mit dem Polizeicomputer? So. Polizeikarte, meistgesuchte betrachten. Suche nach Namen. Suche nach Brooklyn. Ey, wie ging das mit B, ne? Könnte man so schreiben. Hey. Reicht das? Aufenthaltsort. Ermittlung. Okay. Aufenthaltsort der Kriminellen zum Radar hinzugefügt. Sollte jetzt eigentlich funktionieren. So. Hey, Derek. Apparently your guy hangs out at the burger shop in Alderney. Go check it out. But make sure his boys are there. I want them all to pay. What if he's alone? Keep the police calm. He'll see you and think you're taking him down. First thing Bucky'll do is run back to his crew. Fucking cowards! He'd rather everyone go down than him take a fall alone. Sold me out, didn't he? I guess he did, man. I'll tell you when it's done. Okay. Wir sollen also mit dem Polizeiwagen dahin fahren, weil er ein Feigling in dem Sinne ist. Ja, werden wir uns mal betrachten, die ganze Chose. Wie weit müssen wir denn fahren hier? Naja, bis da oben hin, das ist aber noch ganz okay. Ja, die Polizei fährt auch so. So, bin ich echt mal gespannt, wie das da gleich abgeht. Wenn wir schon wieder so eine ganze Crew auseinandernehmen müssen. Oh, ich hab dich doch wieder umgedreht, also sei ruhig, Mann. So Leute, ich sag erstmal wieder vielen Dank fürs Einschalten bei GTA. Wir machen beim nächsten Mal wieder Action Jackson. Und bis dahin wünsche ich euch noch einen schönen Tag. Bis dann, tschüss.